Hallo miteinander, da ist Extus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Feed the Beast. Ich habe ein bisschen weitergemacht und so, also ich habe mir mal einen Verzauberertisch geholt und da jetzt einfach meine Pickel ein bisschen verzaubern. Ah, der hier nicht mehr. So, whatever. Ah, das auch noch gerade. Ah. Super, super, das beste Schwert ever. Okay, was sich verändert hat, ich habe da ein paar mehr, die am Laufen sind. Da auch ist alles am Produzieren. Ich bin recht viel gemein gewesen. Ich habe, glaub, da sogar noch mal etwas mehr. Ja. Dann mal die Kiste, das ist so das wertvolle Zeug, das ich im Moment habe. Rucksack, ich weiss gar nicht, hat er schon gesehen. Da geht automatisch alles rein, was ich meine. Also Kohle, Eisen, alles Zeug. Ausser ja, Charcoal zum Beispiel geht, glaub ich, nicht rein. Sticks gehen nicht rein, Werkzeuge gehen nicht rein, für das bräuchte man andere Rucksäcke. Dann die sind besonders geil, das sind so Fässer. Kann ich rechts klicken und schauen, wie viel hat's drin. Links klicken, kommt das Tag über. Links klicken, nochmal das Tag, rechts zum wieder rein tun. Praktisch. So werde ich wahrscheinlich mein Lager gestalten dann mit denen. Dann möchte ich noch endlich den geilen Ofen fertig machen. Ah, da schön vorbereitet. Und das muss man eben so bauen, ganz genau so. Eins die Mitte frei lassen. Da gibt's da so ein Fenster. Das ist ein Coke-Ofen. Ah ja, es geht ja nur die. Die muss man rein tun. Und das wird jetzt verbrannt. Wie ihr seht, das geht tierisch lang. Aber es lohnt sich. Wir lassen jetzt das mal machen. Ja, da kommen wir dazu, wenn es soweit ist. Eben, das ist, ich bin die ganze Zeit mit Charcoal am Füttern, renn wieder raus, geh Holz hacken, komm wieder rein, der Ofen ist schon wieder nicht mehr am Brennen, ist schon wieder alles leer, weil es halt so viel sind. Aus diesem Grund habe ich da hinten etwas Neues angefangen, und zwar ein Wasserkraftwerk. Ich habe erst eine Schicht, also ein Layer, eins was auch immer, ein Stück von denen. Da werden jetzt weitere Folgen. Und das ist, glaub ich, der beste mögliche Ding. Also da hinten könnte ich, glaub ich, sogar noch zumachen. Jeder Block, wo Wasser ist rundherum, produziert Strom. Also wir haben da 1, 2, 3, 4, 5 haben wir. Und wenn man die Diagonal noch zählt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dazu 8 mehr. Ist nicht schlecht, oder? Ich glaube, das ist so ziemlich die beste Lösung. Man sieht es einmal an den meisten Stellen so. Es gibt noch eine andere Stelle, eine andere Art, wo man es so einzeln auf einer grossen Fläche verteilt hat, wo unten dran auch verbunden ist. Ich habe es lieber so, weil es platzsparender ist und man auch noch einen geilen Turm könnte daraus machen. Das geht da über, durch eine Zinnleitung, eine ungeschützte, füllt sich da auf und jedes Mal, wenn es 32 hat, wird es eben gerade weitergeleitet. Und wenn ihr seht, es geht noch nicht so schnell. Darum werde ich jetzt ein paar mehr bauen, weil ich möchte zuerst meine Energie gewährleistet haben. Ja, und in dieser Zeit kann die Kohle da hinten ein bisschen brennen. Der Unterschied... Ja, warte. Ich mache jetzt zuerst mal ein paar mehr Wassermühlen. Wenn wir uns wieder sehen, werde ich mehr Wassermühlen haben und auch eine Kohle von dort hinten. Also, bis dann. Okay, ich habe da noch ein paar mehr gemacht, 16 mehr, 4 habe ich schon platziert. Und oben dran die Erde noch ein bisschen und den Stein ein bisschen weggehauen. Da wäre der Eingang gewesen. Ich habe jetzt auch anders gemacht, weil ich muss ja immer wieder den neu machen, je nachdem wie hoch der Wasserstand ist. Und so kann ich halt immer rundherum bauen. So. Ah, die brauchen wir ja da. Wie machen wir das am besten? Ich glaube, ich nehme mein Leiterwasser wieder da weg und tue es mir einfach da oben her. Jetzt sollte das eigentlich gut gehen. So. Jetzt immer eins auslassen. Was der sein? So. So, jetzt haben wir da schon 12. Geht ab. Und da brauchen wir wieder das Wasser. Ja, es ist ein bisschen mühsam zum Bauen. Ich baue es auch lieber außen mit Jetpack und so, aber es läuft. Jetzt kommen wir da nicht rein. Ah, jetzt. So, das Leiterwasser brauche ich jetzt da. Da müssen wir sogar die Decke noch mal ein bisschen wegfetzen. So. Ja, ich würde sagen, eine Schicht. Dann lassen wir das. Da habe ich für vorläufig noch genug Energie. Wenn wir dann upgradet, wird es wieder ein bisschen kritisch. Aber bis dann haben wir sicher andere Quellen. So zum Beispiel Geothermalenergie oder so. Man weiß es nicht genau. So, alle ab. Müssen wir nochmal eins. Ja, ich muss mich da sonst nicht zuschauen. Ich mache das rasch allein fertig. Wir sehen uns nachher wieder, wenn ich die nächste Maschine will bauen oder mich entschieden habe, in welche Richtung ich will. Es ist gerade so kompliziert. Will ich eine neue Rüstung? Will ich jetzt schon upgraden, dass wir besser, schneller kochen können? Will ich anfangen, auf Maschinen loszugehen, dass wir schneller mehr andere geile Maschinen haben? Ich würde sagen, wir gehen als erstes auf Quarry los. Das tönt doch gut. He? Ah, und jetzt können wir sonst auch noch da bleiben. Machen wir das noch rasch fertig. Die Wassermühle. So. Jetzt brauche ich eigentlich nur noch überall Wasser. Oh! So. Aber das Wasser mache ich wirklich allein. Wir können noch geschwind schauen, wie schnell sich das jetzt auffüllt. Schaut mal. Ganz okay, oder? Und nachher schauen wir mal, wie das aussieht mit mehr Wasser. Gut, der letzte Eimer noch. Und wichtig ist eben auch, dass man hinten dran tut. Also da hinten im Eck. Das ist auch sehr, sehr wichtig. So. Ich mache da noch einen, ich tue da noch einen oben drauf. He? So, los. Hä? Wo ist der Zähler? Ah, jetzt habe ich es verloren. Ist gleich, lassen wir es. Jetzt gehen wir noch rasch schauen, wie viel schneller das jetzt läuft. Ja, also ich finde es gut viel schneller. He? Und es sind ja nur Wassermühlen, es sind keine ultra üble Erdölraffinerien, was auch immer, oder? So. Jetzt Coal Coke. Wir schauen mal da rein, weil da sehen wir, Charcoal can produce 4000 EU per Item. Die können 16'000. Jetzt wird ich es aber noch nicht rein tun, weil es ist gerade alles gefüllt und das wäre dann ein bisschen Verschwendung. Hey, da hat einer meine Tür geschlossen. Bist du gewesen, hä? Sack. Sackgesicht. Ja. Alright. Ja, ich muss da mal wieder die Öfen füllen. So, ich glaube, eigentlich müssen wir nicht unbedingt upgraden, weil ich komme so nicht nach mit Kochen, oder? Es ist so immer nachher. Alles mit Charcoal. Ah, ich habe echt nichts mehr zu kochen. Da. So. Du hast keine Arbeit mehr. Da habe ich Arbeit. Du hast noch ein bisschen Arbeit. Hat noch keine Arbeit mehr. Das können wir noch malen lassen. Ey. Zeit. Ja. Gut, als Nächstes machen wir unsere Rolling Machine. Das ist die da. Ganz einfach zu machen. Machen wir gerade mal. Redstone. Okay, Redstone hätte ich gehabt. Eisen habe ich dabei. Und was ist es noch? Holz. Hätte man auch nicht gehabt. Ist schon gut. Also, Rolling Machine. Das ist eine Maschine aus einer separaten Kategorie. Und zwar... Oh ja, was baue ich da wieder für Seichen? Und zwar funktioniert die nicht mit Elektrizität, sondern mit einer anderen Maschine. Man kann es aber so zusammenkoppeln dann schlussendlich. Nicht der Fehler? Ich habe das falsche Bild. Ja, da war der Fehler gewesen. So. Wo bin ich gewesen? Scheisse. Eben, andere Energiequellen, aber man kann die so miteinander verkoppeln, dass es das läuft. Und für das braucht man Electric Engine. Oder Engine. Oh, scheissegal, ich sage Engines, gewöhnt euch daran. Es gibt jemanden, der sich tierisch daran nervt, aber es ist mir eigentlich gleich. Weil in gewissen Regionen sagt man es auch Engine. 100%ig. Und unser Schulenglisch, das wir reden, das versteht man zum Teil nicht mal. Also, chill jetzt. Electric Engine, Tin, hä? Tin, haben wir genug dabei. Glas, haben wir keine dabei. Wir müssen ein bisschen machen. So. Elektrike. Als Erstes brauchen wir noch zwei Zahnräder. Dann müssen wir die zuerst mit Stein legieren. Oder eine Steinlegierung drauf machen. Ich weiss gar nicht, gibt es Verb legieren? Das mache ich so. So. Jetzt aber. Oh, nein, ich bin doch ein Hoshi. Sie müssen jetzt zuerst zu Eisen gemacht werden, erst dann können wir Zinnräder daraus machen. Glaub, ne? Ah nein. Shit, hätte jetzt nicht mehr Zinn sein müssen, hä? Gut, nochmal neu. Ja, es ist auch für mich noch verwirrend. Es gibt so viel Neues. Ich kann jetzt einiges auswendig und trotzdem schaue ich immer wieder zur Sicherheit nach. Also, muss das so gehen? Ja, geht. Perfekt. Ah, wir brauchen ja 4. Nein, ist schon mal 2 lange. Jetzt brauchen wir noch das Glas. So. Ah, ich liebe es, das Zusammensuchen von Gegenständen. Also, solange man es übrig hat. Ich dort das Glas holen, dann dieses dort holen und überhaupt geil und lässig. Wäre cool. Das jetzt. Wie machen wir das? Ach so. Nein, da will ich schon Abstand dazwischen. Und die müssen genau aufeinander ziehen, aber das ist das Problem. So. Also, die Rotary muss angeschlossen sein. Oder besser gesagt, der muss angeschlossen sein an der Rotary Machine. Wir können es auch von hinten machen. Oh, möchte das. Nein, ich will das oben dran. Es sieht stylisch aus, wenn es läuft. Das ist cool. So. Eins langt natürlich nicht. Vor allem, wenn wir es rauf tun, dann so da muss es. So. Aber eben, seht ihr? Das ist, wenn man zu viel Spannung drauf hat, das, oder zu wenig. Ich check's eben nicht genau. Ultra Low Current. Ich glaube, wir haben zu viel Spannung drauf, darum verbrötelt es gerade. Und so, wenn man grosse Fehler macht, kann also wirklich übels, übels passieren. Vor allem, ich sage nur ein Stichwort: Nuklearreaktoren. Üble, üble Geschichten. Mir noch nie passiert, noch nie etwas gesehen. Nur gehört und ich kann mir es vorstellen. Ich habe eine Quarry-Explosion gesehen, die bei mir jemand angerichtet hat. Aber es ist natürlich wieder behoben worden und alles. So, jetzt seht ihr, läuft das und darum will ich das eben, das will ich sehen. Und auch der Schalter, das will ich sehen. Es hat einfach Style oder so, die Maschine so einschalten. Hure geil. Jetzt weiss ich einfach nicht mehr genau, für was ich die haben will. Das ist das Problem. Aber das ist gleich. Auf den nächsten Part können wir dann wieder schauen. Weißt du, du wirst gerade Refined Iron. So. Eben, das ist ganz egal. Wir werden uns erst im nächsten Part wieder sehen. Und bis dann habe ich mir auch etwas Neues überlegt. Die sind so geil. Okay. Kohle produziert. Was wir mit dem machen, ich im Moment pumpe es einfach ab und gut ist. Zerstört die Tanks, was drin ist, und stellt Tanks wieder neu auf. Also, ich weiß noch nicht, für was man es kann brauchen oder was für eine Maschine. Gut. Ich hoffe, aufs nächste Mal finde ich noch ein paar Dias. Weil ich habe da schon mal ein bisschen Coal Dust vorbereitet. Das geht nur mit der richtigen Kohle. Also, darum habe ich die auch so gehütet und nur aus Charcoal-Dings gemacht. Und im Notfall bin ich auch im Dunkeln durchs Zeug gerannt. Einfach eben, weil ich das wollte aufsparen. Für die wichtigen Sachen. Coal Dust und die da hinten auch. Das geht auch nur mit richtiger Kohle. Mit Charcoal leider nicht. So. Ja. Wir powern die letzten Charcoals noch da hinten. Haben zwar noch einiges an Reserven, aber es ist alles am Laufen. Und da müssen wir echt etwas machen. Es sieht überhaupt nicht geil aus. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dann. Peace.